Okay, und dann fliegen wir ein paar Minuten, ja? Ja, wir gehen jetzt. Ansichter von Segelflugzeug Bravo 2, wie ist die Verständigung? Ich habe dich ja also schon viele Flüge gemacht. Ecuador, das ist Die starten. es zittert vor. Bravo. Aus Russland, Chelyabinsk. Hier ist sie noch leicht unruhig durch die Hügel da. Hier ist sie ruhiger. Das ist nicht der. Die ist flach. Da haben wir ja den Hang. Der bildet so Wirbel. Da darf man den ersten Alleinflug machen. Und bis zum Pilotenschein reicht es meistens in 2 Jahren. Ja, braucht man. Bitte? Je älter man ist, Ich 35. ja, dann braucht man schon ein bisschen mehr, aber das geht auch immer noch gut. Das war's? Oh, super.